Das ist nicht gross, das ist so. Ha, das ist geraten gsi. Oh. Stang noch mal wo. Das ist fast ein bisschen pervers. Stand geblieben. Edi, schau mal weg, bitte. Machen wir da Reissverschluss auf. Okay. Ich schaue da mal die drei Knöpfe an. Ernsthaft. Jump Boost, World Speed, Difficult, Normal, Mobile. Ja, gut. Hä? Also machen wir doch World Speed, normal. Das sagt der Jay. Oh, Jump und, Boost. Okay. Machen wir off. Jump Boost. Ja, Das wäre off. Aber geil. Ja, wir schauen uns aber zuerst an, was da ganz normal ist, oder? Mhm. Dann, Leute, herzlich willkommen, ihr kleinen Bitches, da bei einem weiteren Part von Minecraft. Mit mir, dem Green Jay, mit dabei haben wir die Swiss Lady und der Hallo. Dragon Eyes. Salut zusammen. Und ich glaube, wir haben da schon mal so einen kleinen Mini-Übungsparcours, ja? Was macht das da? Machen wir auf. Gar nicht. Okay. Ja, das macht wahrscheinlich erst, wenn wir dann wirklich starten. What? Das ist ja mies. Moment. Ach du Scheiße, das ist so derb. Oh! Du, der Vater, der tut Dings, Pfeilen auslösen. Ah ja? Au, au, au! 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 Nein! Ich bin ins Loch runtergefallen. Hallo? Das ist ja geil, Alter! Ist der ganze Parkour echt so? Alter, das wäre ja geil. Ich fühl's. Hey. Und merkt ihr eigentlich, dass da die Farbe wechselt bei Ja. den Blöcken, wo man drauf rumjumpt? Ei. Nein! Ja, da bin ich eben vorher auch neben gejumpt. Yay, ich hab's geschafft. Ich bin auch schon durch vorhin. Cool. Ja, dann würde ich sagen, gehen wir mal an den Start, oder? Komm! Schuba day bop do shuba do. Wow. Was ist das? Oh. Was hast du jetzt aktiviert? Entschuldigung. Was? Break the core. Ah, Ich habe jetzt eigentlich wollen etwas boosten. Das ist, hey du. Das ist, Ja. hä? Score 16. Ich bin gedacht. Passet auf, dass ihr nicht auf die Schaltflächen lauft. Entschuldigung. Was habe ich jetzt erhangen? Wie das Ich gleich hab wie vorher vorher. schon den Hang gehabt. So, okay, wartet, lass mich mal vor, lass mich mal vor. Ja, super. Nett. Ah, Der lauf, Jay. Lauf, lauf! Sorry, das habe ich nicht gesehen. Ich glaube, das ist wahrscheinlich auch für Einzelplayer eher gemacht. Hä? Scheint so. Jawohl. Definitiv. Verdammt. Scheissendreck, ne? Okay, das Mal benenne ich einfach den Stream nachher noch um. Schon, hä? Ja, das ist schade, schade. Das wäre jetzt cool gewesen. Ja gut, Leute, dann seht ihr da einmal, was ich da so alles so ein bisschen runtergeladen habe. Das ist wirklich nur Einzel. Weil sobald du vom ersten Dings weg bist, zu dieser Stromplatte, ist dort der Block ist von an. Da Voll. kannst du nicht mehr drauf Löst sich kommen, nachher im Fall. hinten auf. Ja. So, gut, Was ist- also, aha, Welt erstellen, diese, mehr entdecken, diese. Dann machen wir. Badam, bam, bam. So, und ich würde sagen, wir machen. Wie Ah, fuck, was machen wir? Keine Ahnung. So wie es erste war, war cool gewesen. Aber so Ja, etwas wir jetzt auch nicht. probieren mal das. Das sieht aus, als könnte man das mit mehreren Leuten machen. So, diese Welt erschaffen. Ich weiß immer nicht, welche davon sind wie die erste. Das ist immer so ein bisschen gut Glück. Ja, das ist ja so. Du, entweder haben wir jetzt etwas, was wir das dritte machen könnten und ja, Ja, wer voll. könnte. Ja, und sonst gehen wir dann halt ein bisschen Probieren, craften. probieren geht über Studieren. Und nein, Edi, wir geben dann nicht einfach auf und gehen go craften. Ich habe noch Ja, ganz er viel kann ja. zum Ausprobieren. Das machen wir nicht. Das machen wir nicht. Du Bürstli! Ja, Papi. So, bei mir geht's geladen. Ich Great Runner. versuch's. Mhm. Mir lat's. Übrigens. Ja, genau. Mir etwas muss ins Nest. Jetzt haben wir geheissen. Jawohl. Pakete 0 von 1 Schabalabalabalaba. werden heruntergeladen. Server wird gesucht. 17,4 von 17,4. Swiss Ladi hat das Spiel Ups. betreten. Jupp, hier. Hi. Hallo. Hallo. Nox Crew. Ja, Mann. Ja, von denen haben wir So. doch vorhin schon etwas gemacht. Ja, Ja, voll. Darum habe ich jetzt gedacht, machen wir gerade das, weil ich Nox Crew gesehen habe. Die sind anscheinend noch gut. So, Press dann, me to Challenge start. Rooms. so. Grid Runners. Okay. Welcome to Grid Runners! Yay! Welcome to Grid Runners! Wow. Aha. Juhu. Okay, ja, willkommen in Grid Runners. Wir haben Iron, Gold, Emerald, Super. Diamond. Wo wollen wir starten? Iron, alles klar. Eddie? Ja, wir fangen beim Kleinsten an. Ah ja. Der Edu weiss nicht, wo wir sind, oder was? Da. So, also ich würde sagen, ihr seid zusammen ein Team, so. Sali Smoker. Smoker. So, dann Hey, du. gehen wir da Ja, rein. bin da. Was geht, was geht? So, okay. Are you ready? Shit art. Press button to shit art the course. Iron Course selected! Okay. Pick a Edu. side! Pick a side. Bist du schon Wir fertig? haben gewählt. 3, 2, Two, One. one, ja, wow! Go! Ja, hallo. Was? Dick down? Big Down. Ah. So. Was musst du jetzt da einfach abbauen, oder was? Ja voll, du musst runterbuddeln und den Button finden. Okay. Und wie weit Aber so, dass man runter vielleicht noch geht das? hochkommt, oder? Moment, ich muss da die Musik leise machen, es ist verdammt laut. Ja, die schon Musik ein ist bisschen. extrem laut. Ui, Gott und Vater. So, jetzt. Hey, Ah, Edu. sorry, Mele. Moment, ich habe da unten etwas entdeckt. Okay, Komm I runter. don't know. Ah, ah! Ah, aber die Musik ist einfach hure laut. Wie macht man die leislicher? Wo bin ich jetzt? Ihr müsst das Bett anklicken, habt ihr das? Ja, warte. Alter. Komm nochmal hoch, Edu. So, jetzt ist es gegangen. Ja, aber ich muss noch mal die Musik leiser machen. Ich verstehe die Melle fast Ich nicht. Ja, warte schnell. Ja, ich Jay, mache warte auch schnell. kurz Musik leislicher. Keine Ja, Angst. weil ich hab da. Das ist Das ja kann's ja nicht abartig, sein. Mann. Wie machst du die leislicher? Einstellungen Einstellungen. Und dann bei Spiel. Ah nein, warte, bei Audio. Audio. So. Und dann insgesamt. Wobei, ich könnte eigentlich nur die Musik Nein, das bringt nichts. Nein. Meine Musik ist auf Null. Insgesamt musst. Aber nein. Ah, Oder einfach Audio. Bett ist zu weit weg. Du kannst nur nachts schlafen. Ja, musst nur mal anklicken, das langt schon. Und dann kann man wieder raus, oder was? Ja. So. Und dann Shoot Ah. da hinten durch, da, Ah. die Türen auf. So, jetzt. Musik auf Null. Nein. Hallo? Ah. Hä? Was jetzt? Wieso komme ich da nicht durch? Wieso komme ich da nicht durch? Hast du das Bett angewählt, Edu? Dann gang noch mal hier runter, Hä? Edu, runter und noch mal unten hoch. Wieso kann ich da nicht rüber, Jay? Wie bist du da rüber? Ich hab keine Ahnung. Ich hätte Ah! nicht sollen da rüber. Du kannst nur nachts schlafen. Nein! Fuck. Ah, fuck. So, okay, So. und jetzt? Oh Mann. Ups. Gut. Sind das alle gewesen? Nein. Kopf, Dani. Hey, aber Was jetzt muss habe man ich da allgemein, machen? jetzt habe ich allgemein keine Geräusche mehr. So. Ich höre nicht Ah. einmal, ich höre nicht einmal, wenn ich säckle. Ja, muss auch nicht. So. Du, sag mal. Habe ganz viele Kommentare. Ich gucke gleich, ich gucke gleich. Nee. Copy the painting. Ja, aber wie komme ich rein? Super. Wähl doch einfach die Wägeli an. Copy the painting. Aha, okay. Ja, und ich komme ja das da oben. Ach so. Hä? Ah. Nein. Du, sag mal, So. Hä? What the hell? So, hoppala. Das ist ein bisschen falsch. Ah, Ja, ups, das auch, ja. Ah nein, das ist korrekt. So, dann braun. Was Da. hast du gemacht, dass du weitergekommen bist? Ich komm da, ich check grad voll nicht. Ihr müsst mit den Pfeilen alle abschiessen, alle von diesen Dingen. Welche Dinger abschießen? Die Wägeli, Das wo frage ich ihr die ganze Zeit reinhockt. Welche Pfeile? Du hast im Inventar hast du einen Bogen und Ah. 5 Pfeile. Aha. Danke, Edi. So. So. Ah, ups, das ist das falsche Blau. So. Scheiße, Gut, jetzt kann wir ich es können nicht weiter. richtig beenden, verdammt. Copy the painting. So. Okay, und wie kann ich es jetzt neu starten? Ah, mit dem. Ah. Doof. Ah, okay. Kapiert. Blöd. So, Also. genau. Und den da ersetzen durch das. Das. So. Yay! Blue side win. Ja. Blue side win. Aha. Also ich hab gesagt, Game Ihr nicht seid beim Schweinli. Ja. Me are the winner, me are the winner. Okay, Also mir ich habe gefällt das. effektiv, ich habe keine Töne mehr. Spielt ja keine Rolle. Das macht nichts. Ja, Ja, Exit. Was hast du bei diesem huren Painting müssen machen? Das Bild nachbauen. Und mit. Ja, ich habe nicht einmal etwas können nehmen. Ich habe nichts können machen. Ihr ja müssen auf die Schaltflächen laufen, dann habt ihr die Farbe bekommen, die die Schaltfläche hat. Weißt du, wann dass ich die Farbe bekommen habe? Nein. Nachdem, dass du gewonnen hast. Au! So. Ja, jetzt hast du noch Eben. Farbe, hä? Ja, eben. Da. Super. Die habe ich erst können nehmen, wo du gewonnen hast. Wo ist Eddie! der Edu? Ich bin jetzt da irgendwo auf dem Dingsbums oben. Ah. Okay, ich schaue, dass ich wieder runterkomme. Entschuldigung. Oh, da geht's wieder Stegeli ab. Da geht's da Stegeli ab. Cool. Hä? Was? Aha. Moment. Wenn ich da auf den Teppich drauf stand, gehe ich obsi. Aber, Ah, schau, jetzt ist er dahergekommen. Er ist runtergefallen. Ah, super. Oh. Ah, Aha. was haben wir denn da? Geil. ich bin jetzt wieder in der Mitte, dort, wo wir gestartet haben. Ja, wir kommen gerade. Warte. Emerald, Diamond, Iron, Gold. Aha. Best time, previous time. Bitte. Danke. Aha. Nein, ich säckle nicht im Warte Zeug mal. rum. Ich warte Ja, jetzt genau warte, hier, wo du. ich bin runtergekommen. Warte. Bleibe genau Please hier change dran, in the changing room. Ah, sorry. Was? Wir sollen uns da rein umziehen. Aha. Edu, Ja, wo? Siehst du mich da oben? Warte. Du bist fertig. Wo bist jetzt du? Jersey, Shorts, Headband. Wo Aha. bist jetzt du schon wieder hin? Ich? Oh Mann, wann bist denn du nebendurch gesäckelt? Schuhe braucht es keine. Hi, ich bin Hat's da keine? oben. Hat's keine, gut. Was, du bist wo oben? Ja, nicht bei dir. Wo ist jetzt Bella hergesäckelt? Bei Hey. mir ja nicht. Ja gut, da kriegen wir halt auf den Kuchen. Tja, da hat's nichts interessant, so voll easy. Dann Abgang. Yes. Also ich habe hier auch einen Kuchen. Oh, da geht's noch weit runter. Aber mit dem Kuchen kann ich nichts anfangen. Was, jetzt bist jetzt du ganz runter? Ja. Okay. Wow! Wow, what Das the mal fuck? ruhig so. Also da ist ein leerer Rüstungsständer. Klick mal da drauf. Warte, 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 noch nicht, noch nicht, noch nicht, warte. Ja, klick mal T-Rex drauf. Outfit. Chicken Outfit. Ey. What? Geil. Room. What the hell? Ja, jetzt haben wir den freigeschaltet. Sehr schön. Okay. Welcher? Ah, du bist oben wieder, ja. Ja, voll. Aha. Ich komme, ich komme. Moin. Was hast du jetzt auf den Kopf für Hand? Ich will auch. Oh Mann. Jump! Oh, shit. Ich will baden. Eddie, sieh mich an! Eddie! Oh Gott, Hilfe! Also Leute, wenn ich da hochkomme, dann komme ich auch so einen Dino-Grind holen. Ist kein Dino, den ich kann. Den haben wir noch nicht. Ah. Wir haben Was? den Blobblehead Steve. Oh. Halt, da durch. Bis ich dann da jetzt wieder weiss, wo ich durch muss. So. Nein! Der hat doch noch ein Mom Festival. says I'm special. Ah, halt. So, Hallo, was soll das? wo geht's denn da noch hin? Wie Was kann soll ich was? das? Wie kannst du was? Ich würde mich auch anders anlegen. Holst du dort so Doch! Nimm doch das Zeug, wie wenn du es vom Rüstungsständer würdest rausnehmen. Es ist ja ein Rüstungsständer. Ja. Jay, wo Schätzchen, ich bin da unten. Wo bin ich jetzt? Das wiederum weiß ich nicht. Ah, dort. Ja, Mann, da. Und wie komme ich jetzt zu dir? Ah, doch. Gut. Nein, doch nicht. Oh Mann! Ich will auch sterben. Ach so, dort ist das. So geil. Oi. Oi. So geil. Oi. Eddie, komm mal da hin. So, jetzt muss ich wieder schauen, wo ich runter muss. Da unten bist du. Oh, da geht's noch weiter runter. Wo muss ich? Wo? Tüdelüdelü, tü, Ich sehe dort unten einen Namenssäckel. Da bei mir. Ich fly! Wow, Oh, you ich bin fly? Juhu! Fly, you fool. Oh, cool, ich Ja, das habe habe ich ja vorhin auch einen gehabt. Dino-Knochen gefunden. Ich lange ihm mal ins Maul rein. Du bist unten. Irgendwie muss ich jetzt einfach da. Wuhu! Wir haben den Dino freigeschaltet. Oh, cool. Gold course selected. Punch to join. Pick a side. Was tust du da? Das ist Edu. 3, 2, 1. Das ist schlecht gewesen, Edu. Ja. Was hast du da getan? Ich nichts verstehen, diese Game. Ja, einfach nicht da in die. Schau, Eddie, da hat's ja überall Gold, Emerald angeschrieben da oben und so, Ja. oder? In die nicht reinlaufen. Da, wo wir jetzt sind, darfst du hin, wo du willst und da in die Ecken und so, aber nicht in die Gebäude rein. Sonst löst du da halt so das Spiel gerade aus. Aber sonst frei bewegen. So, jetzt muss ich wieder den Abweg suchen. Ja, bist jetzt du. können, so, genau. Wo bin ich denn da? Hallo, wo hast du den Gokart her? Das ist meine Geheimnis. Eo, eo, meine, eo. Meine nur Geheimnis, eo. Niemand wird meine Geheimnis je kennenlernen. Wo bist du eigentlich durch? Ich weiß es Der nicht. fährt einfach kreuz und quer durchs Zeugs durch. Ja, voll. Ich weiß nicht wie, aber ich bin irgendwo oben. Okay, ich glaube, ich bin zu untersten unten angelangt. Wo bist du oben? Ja, da wo wird man mich loben? Ich komme nicht Ja, durch. klar. Ich komme nicht mehr auf. Shit. What the fuck, wie bin ich da hingekommen? Jay. Ja. Wo lebst denn du jetzt schon wieder? Hä? Wo bin ich jetzt? Scheiße, jetzt bin ich unter Wasser. Okay. Ich bin da irgendwie im Aquarium innen. Ja. Ui, Ja. Hast du auch eins gefunden? Hallo? Ich Wenn ich jetzt noch wüsste, wo du wärst. Hallo? Dort wo du nicht bist. Du bist ja so eine Racksatte. Ah, fuck off. Ja. Oh. Ja, und jetzt? Ja, wo bin ich jetzt? Shit. Ah, da bist du, Edi. Ach so. Alles Ich habe keine klar. Ahnung, wo ich bin. Du musst mal, Edi, warte, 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 komm mal zu mir. Ja, ich sehe zwei Namen, ich weiß nicht, welcher das du bist. Ja, ich bin der, wo Green Jay steht. Haha. Okay, dort oben ist die Melle. Jetzt, wo ist Green Jay? Jetzt sehe ich keinen Green Jay. Dort. In die Richtung, aber da so komme ich nicht durch. Okay, Moment. Das heisst, ich muss jetzt irgendwie mal so durch. So durch. So durch. Du bist irgendwo unter mir. Mhm. Nein, so gehe ich noch weiter rauf. Hey. Nein. So. Jetzt bin ich eins weiter unten. Jetzt muss ich Hi. schauen, wo ist. Hey. Wo? Ja, und jetzt komme ich einfach mal dir hinten nachher. Yes. Du, ein bisschen langsamer bitte. Weil so schnell wie du flitzt, man ich nicht säckeln. Keine Angst, keine Angst. Geh nur da hin. Ja, bin ich da. So, jetzt setz dich doch mal ins Kart, aber noch nicht losfahren. Noch nicht losfahren. So, schön dort bleiben. Ich bleibe. Wie komme ich jetzt wieder da rauf? Warte, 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 nicht bewegen. Genau hier Ich mag bleiben. genieten. Ich mag Genau hier genieten. bleiben. Super, Senior, super. Super, wär super. So, geht das? Nein. Geht das von hier? Ja, super. Gut, super wär's. Super. So. Gut. Letzte Worte, Eddie? Du bist gemein. No words. Okay. Ist ja gut. Der andere schießt mich einfach ab oder lässt mich sterben oder wie auch immer. Da. Genau. Immerhin bist du kurz im Go-Kart gesessen, oder? Ja, ist ja gut. So, schau da. Gönn dir. Ah, übrigens, schau, dort oben stehen die anderen Go-Karts. Dort, wo Melli ist. Hä? Wie steuert man das Teil? Indem Mit den dass du in einer Füssen. Rotz oben hockst. Ui, was war das denn? Die sind cool. So. Du grosse Scheiße! Yeehaw! Oh, da kommt man gar nicht durch. Hey, Smoker! Smoker? Smokey Pokey! Hallo, hören wir jetzt? Hallo! Hallo! Ja, jetzt hört man dich, ja. Hallo! Ja, ich ha jedes Mal wieder falsch da den Knopf umgedreht, wo ich ja wollte lautlos sein oder. Hallo. So, okay, gut. Wenn wir weitermachen mit der nächsten Runde. Ja. Gut, also Aber ohne dann. Go-Kart. Ja, ohne Go-Kart. Es geht weiter bei Gold. Jawohl. Jetzt sollten wir den. Aha, der ist schon gut. Der Edi ist Moment, da. ich steige mal ab. Ich steige mal ab. Jetzt, Moment, wo? Nein, du. Gerade wieder raufgekommen. Mir hinterher. Yes. So, gut. Bist du drin, Jay? Ich bin drin. Gold course selected. Ja, das wird lustig. And 3, 2. Pick a side. Aha, er folgt zuerst mal diesen. Nicht wann? Noch nicht. Hey, wer kommt denn da? Du, wann? Go! Oh, ab Und ins jetzt, Wasser. und jetzt. Ach du Scheiße. Climb the cliff. Okay, I can do this. I can do this. I can climb the fucking cliff. I can climb the cliff, my brother. I can climb the cliff. Der Cliff. Okay. Aha. Oder gar nicht. Nein! Kopf! Da, ich komme nicht durch. Ist das Ah, verdammt. echt jetzt? Hey, was soll Denn das? ihre fucking Scheiß Ernst. Ja, das denke ich mir letzter Zeit auch immer wieder bei den Games. Verdammt. Man spielt gar ihn nicht ultra einfach, indem wir so Spiel gewohnt sind und dann passiert etwas und man kommt einfach nicht weiter und genau dann denkt man das. Ist das euer fucking Ernst, Mann? Hey, Nein! was soll das? Kommst du dort rauf? Ja, Wie? mit Skill. Oh ja. Very good and very cheap. £1 each. Ey, ich habe das gerade letzte Jahr rausgelassen. Kennt einer von euch das Nein. Lied vom Scooter? How much is the fish? Ja. Und ich habe das Gefühl, es ist lang her, das Lied, aber ich habe das Gefühl, dass sie das Lied genau Ach wegen dem so. Sieg gemacht haben, von dem 1 Pound, 2 Pound, 3 Pound Fish. Das ist eben das Lied. How much is the fish? Aha, nein, tatsächlich, das Lied ist gemacht worden von einem Fischverkäufer an einem Markt in England. Ah, okay. Ja, weil auf den Moment, ich weiß, das Lied ist sehr alt. So. Aber auf Wenn den ihr noch Moment, ein wenn man's bisschen wieder mal probieren hört da, und weil ich bin das jetzt weiss, durch. wegen 1 Pound Fish da, und, der Inder, oder? Wie komme ich jetzt? Aha. Dann kommt der Gedanke nochmal, oder? Tja. Wieso hat er das Lied gemacht, gerade damals? Aber es ist lustig, oder? Come on, guys, you have to do this, you have to do this. Oh. Ja, und jetzt? Ja, jetzt dort drüber, oder? Oh Mann! Autsch! Boah, immer am Rumschreien. Meiner linken Rippe tut ja anfangen weh, vom Jetzt bin ich Posten nie gesäckelt, ehrlich. £1 fish, come on, you can do this. Es ist zum So. Back. Seht ihr das, meine Du, lieben Zuschauer? Fail hoch 1000. Ja, okay. Nein, ich würde mal sagen, wir schauen mal, wie es weitergeht. Find the Exit! Sehr gut, ich habe perfekt lang Zeit zum Suchen, während Es die sich ist dürfen zum- den Arsch abstressen. Gut, da geht's nicht durch, verstanden. Da? Verdammt Nein. noch einmal. Hey, es ist zum Kotzen. Geraten ihr ein bisschen in Stress? Es tut bei mir nicht so, wie es sollte. Oder ich habe das Spiel nicht gecheckt, aber ist ja gleich. Wirst du... Ah! Labyrinth. Was, Ist das nicht die Stege, die du gerade vorher dort ist der gesehen hast? Exit. Super, und jetzt So, kommt ich wieder in dem daneben. Jetzt Fall. komme ich wieder gerade schiessen rüber. Oder, ah, Wieso be... Das ist sogar ein mehrstöckiges Labyrinth. Hart. Ja, voll. Scheißen. Aber an der Stege laufst du jetzt zum dritten Mal durch. Ja, voll, voll. Dann ist vielleicht der Weg. Was soll der hure verdammte Ja, Buber, ich weiss, du meinst es lieb. So. Oh fuck, au. Hä? Okay. Also ich muss irgendwie dort über. Dort. Dort ist der Ausgang. Alles klar. Und wie komme ich dort hin? Da bin ich schon durch. So, vielleicht. Vielleicht ist das gar nicht schlecht gewesen, was ich da vorher ausprobiert habe. So nämlich. Und Gut und recht, aber so. Ja, da links nochmal auf die schwarze, dann gehst du da nicht in die Scheiße! Fuck, ich bin falsch gejumpt. Okay. Aber der Anfang ist schon mal gut gewesen. Aha. Hä, wie bist jetzt du da drüber gekommen? Frag mich nicht, ich bin einfach ein diverse Leiterli. Alter, er ist einfach nicht gejumpt. Was ein Scheiß. Okay, Meli, komm hier. Da hier die Leiterli auf. So, jetzt ist gegangen. Ja, Aber jetzt hier sind wir kommst wieder du am nicht gleichen Ort. Hier kommst du nicht weiter. Hm. Das ist das Problem, da hier kommst du nicht weiter. Hallo, meine Buberi. Hallo, meine Buberi. Musst du mithelfen, gamen? Hä? Musst du Papi mithelfen? Ja, verdammte Scheiße. Okay, das ist unnötig gewesen. Ah. Ah, Da shit. irgendwie... Nein, ich kann da nicht. Ah. Defeat the beasts! Ah, cool. Wie komme ich jetzt? Ah, So. Nein, jetzt bin ich wieder... Super. Jetzt bin ich wieder da. Es ist zum... hey, ah da. Ja, so geht's weiter. Ach du Scheiße. Nein, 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 nein. Was? Ah, was? Ihr scheiß Viecher, Mann. Fuck. So. Hä? So. Einfach keine Ahnung, wo ich bin, aber ist ja gleich. So. Ah, und jetzt hat man da irgendes wie von da. Da über. Hä? Jetzt bin ich da einer, wo vorhin gemeldet war. Ja, super. Hä? Ah, ups. Hä? Das soll mir irgendeiner verstehen. Und jetzt, was muss man da machen? Gold abbauen, zusammenschmelzen und einen Goldblock daraus formen. Wow, ich hab das Skelett, Leute! Ja, die musst du Ja. natürlich zuerst umbringen, ja voll. Sorry, habe ich vergessen. Und Gold abbauen, wo die da Gold abbauen? Ich hab doch Ja, kein Gold. das kommt, lauf weiter. Ach da. Deposit ein Goldblock. Irgendeiner rauskommt. Ja super, jetzt bin ich wieder da unten. Echt jetzt? Nein! Dass ich den ganzen Scheiß manchmal von vorne anfange. Schön. Tipptopp. Okay. So. So, und wie viel muss man da abbauen? Weißt du das nicht? Du brauchst 9 Goldstück zum einen Goldblock zu bauen. Ja, bravo. Nein! Ja, sorry. Aber gewonnen. Ey, ihr könnt immer noch aufholen. Es gibt noch Emerald und Diamant. Wusa. Ja, für die, die Emerald kassieren, müssten sie ja froh sein, das ist eigentlich mehr als Gold wert. Genau, und ich habe ja nur Eisen und Gold gewonnen bis jetzt. Ja, und was ist Emerald auf Deutsch? Das ist Edu. Nicht drücken. Smaragd. Dias sind weniger wert wie Emerald. Smaragd, Das heisst, wir Saphir, machen zuerst Rubin. Dia. So kann man das ein bisschen ansehen. No, wir machen es der Reihe nach. Iron, Wir machen Gold, zuerst Emerald, Diamant. Ja, aber Emerald ist auf Deutsch, wie er gerade gefragt hat, eben Smaragd. Aha, okay. Emerald bleibt Emerald, das ist Englisch. Das ist der, So, jetzt nicht gerade bei gesagt, den das ist auf Deutsch Chinesen Smaragd. gut als Jade angesehen. Ah, halt, Moment, wenn man Also da komm. unten die Blöcke würde anschauen, dann Grünes sähe man es ja. Edelmetall, oder? Wenn man da unten Ja, die aber Blöcke Jade würde ist etwas anschauen. anderes als Smaragd. Eben nicht unbedingt. Das ist es ja. Doch, Smaragd ist ein Edelstein. Ja. Die Jade, das ist etwas anderes. Jade ist eben wie Silber und Gold eine Ader. Das hast recht, das ist die Differenz davon. Aber ja, Ja, ist bei jetzt uns egal, ist jetzt ja, egal, wirklich, ja, Bro. Das ist ein Bagatell. So, also, Ja, was wir jetzt, sind Jay? da, Wir müssen Wie- zuerst einfach mal Dia machen, ne? wie es Bevor wir da aussieht, wie es reinkommen. aussieht, aber das Okay, macht keinen Dias Sinn. sind links. Nein, ist auch zu. Also Nö, liegt's nicht an aha, dem. ja. Okay, was dann? Ah, wir haben noch ein Dings, das wir noch müssen auftun, das Hühnchen. Und wo haben wir das? Ja, aber das kann ja nicht sein. Möbel? Autsch. Hä? Ey, unsere Ding ist gar nicht drauf. Unsere Zeit? Haben wir zu lang gehabt? Gehen wir halt nochmal. Du, sag mal, ist das... Du. Ja, ich komme. Ist wir das halt ein noch One-Player-Game? Dann, Nicht ein Nein. Multi? Ich mach Gold course Ja. selected. Okay, dann halt nicht. Pick Sorry. a side. Entschuldigung. Three, two, one, go! Go. Climb the cliff. Schon wieder Climb the Cliff. Ja. Ja, wir wir machen es müssen's jetzt halt noch noch mal einmal. Oh, scheiße. Nein! Verdammt. Jetzt ist die Leiter weg. Aha, okay. So. Na, fuck. Hey, du, darf ich oder darf ich nicht? Immer. Find the exit. Dami nochmal, was ist jetzt wieder? Jetzt kann ich wieder nicht gumpen. So, machen wir wieder den gleichen Weg wie vorher. So, aber über Weißt du, wir sind das zweite hoch, der Jay ist allein. Geh durch, ehrlich. Defeat the beasts. Ich kann nicht hüpfen. Ehrlich, ich schmeiße jetzt den Controller irgendwo in eine Ecke. Es hüpft einfach nicht, wenn es sollte, aber ist ja gleich. So Das ist Zeug wahr, kann Ernst. passieren. Im Moment ist gerade verdammt der. Ja, und dann wäre ich drauf und gehe gleich ab. Sonst der Glitch wieder. So. Die beiden Herren noch. Meine Herren, sie sollten mal ein bisschen mehr essen. Man sieht ja schon fast ihre Knochen. So. Ich check es nicht, ich check es nicht. Ich darf nicht gleich weg. Ja, merci. So. Der legt uns jetzt noch schön auf meinen Oberschenkeln. Zwei. Ich würde ich auch noch mit den Scheichen ausschlagen. Vier. Find Sechs. den Ausgang. Ja, find den Ausgang, bla bla. Bla, bla. Ja, lustig, hä? Find the exit. Acht. Ja. Neun. Uns hält es jetzt gleich wieder retour. Auch schon. So. Defeat all the monsters. Gut. Und da. So. Gut. Und da noch rein. Hey, So. gut, kannst du auf dem Geländer rumspazieren. Wo bin ich jetzt? Jetzt hättest du noch können von Sachen. Nein, das ist kein Game für einen Edu. Der verzweifelt nochmal dran. So. Jay, du bist ein Sack. Ich weiß. Ja, er kennt das Game, er weiß genau wie, wo, wenn, was. Nein, der kennt es aber gleich viel wie mir. Ja, voll. Ja, woher soll ich das jetzt kennen? Ich habe jetzt gerade im Stream, wie ich die Map da zum ersten Mal auftue. So, da haben wir... Das ist blöd gewesen, dass ich das vergessen habe. So. Ja, okay, doch ab! Du hure blöder Depp. This is not my game. Genau. Ja, Mann. I'm kotzing on this game. So. Ach, nee. Dann geben wir wenigstens eine reelle Chance. Ja. Ach komm schon. Es hat keinen Sinn. Ich verblöde nochmal da drin. Ach so. Ah. Blue side wins. Ja, Mann! Na klar. Was ist Ja, jetzt? Geschafft. Jetzt stehe ich wieder bei den Säuen. Ja, Mann, du Schwein. Okay, Guck mal, selber ein Pokal. Säule, scheissegal. Haben wir auch mitbekommen, da letzte, irgendeine Wissenschaftlerin, wo irgendeinem Schwein ein PC-Game oder so spielen lassen hat, damit es tatsächlich kann beweisen, die sind intelligenter, als man glaubt. Ja, Aha. wieso nicht? Ja, das Aber erzählen sie immer wieder. das Schweinli hat alles nur gemacht, weil es gewusst hat, okay, ich muss das und das machen, damit ich an Futter komme. Ja, klar. Und das ist schon lange bewiesen, dass das Tier könnte, wenn man denen zeigt, nur so kommst du ans Futter an. Ja, eh. Darum habe ich hab müssen lachen, als ich den Artikel gelesen Sehen habe, wir dass müssen Schwein, jetzt da Emerald machen. Sorry. Schweine jetzt intelligenter wird abstempeln als sind, nur weil man ihnen etwas Aber beharrt bevor ihr jetzt beigebracht reingeht, ich will zuerst noch kurz smoken da. Ja, der Edu ist da sowieso irgendwie, keine Ahnung. Edi, nicht Hinter reinlaufen. dir? Ah, da. Okay. Nicht reinlaufen. Entschuldigung, Edi. vor lauter Nicht Grün sehe ich reinlaufen. Grün Edi, nicht. Edi, Edi, hörst du mich? Edi, Edi. Ja, ich höre dich. Gut, nicht reinlaufen. Nein, ich stand jetzt, ich kann jetzt Edi! runter warten da beim Gokart. Hey! Edi! Nicht reinlaufen. Edi. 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 Bitte! Edi. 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 Ich Ach, sehe du irgendein Scheisse, das Maul. wird verschissen. Edi. Nicht reinlaufen, hat's geheissen. Da kannst du Meli, runterschauen im nicht Fall. reinlaufen. Meli, Da kannst du runterschauen. Meli, nicht reinlaufen. Schnauze. Meli, Meli, nicht reinlaufen. Hau der Lack. Ich hab gesagt, nicht rein. Meli, hör auf reinlaufen. Nimm mich Meli, doch, wenn du kannst. nicht reinlaufen. Meli, komm, Nimm mich komm doch, da wenn du raus. kannst. Komm da raus. Oh, ich soll dich nehmen. Ich meine, komm da raus. Ich bekomme jetzt einen Schreikrampf. Hau ab. Hey. Ich. Au, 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 au. Ja, prügle mich heim. Okay, du willst nicht anders, hab verstanden. Bam! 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 Ah! Bam! Reitest du gerade auf irgendetwas? Oder Ja, ich soll fahre Go-Kart. Ah, Ja, du Go-Kart. merkst schon, dass der Schaden bekommt, gell? Nein, ich sehe auf der Fahrt oder reitet da auf irgendwas. Darum, ja. Er hat ja vorher schon gesagt, wegen dem Go-Kart voll. Hab ich vergessen. Du hörst mir einfach nicht zu. Du hörst nicht zu. Nicht da rein, nicht da rein, nicht da rein. Solange du den Button nicht drückst, passiert nichts. Du lügst. Schnäbi. Du lügst, du Komm, wir gehen jetzt Vagina. gleich. Ja, du Schnäbi. Bitch. Du bist eine Pagina. Eine Mischung zwischen Penis und Vagina, du Pagina. Das ist doch ein Bitch. Ja, das bin ich und etwas dagegen? Ja. Ja, Hör auf, mich Peach zu könnte man schlagen. ja auch sagen. Das Wort gibt's ja schon. Pfirsich. Peach Weber, Mann. Der Peach Statt W Weber. mit P, oder? So, ja. Komm, ich prügle dir die Wand an. Dann sage ich halt ein Beach gehen. Peach Weber. Wo gehen wir hin? Mann, Ah, da wird gerammelt. Nix Rammel. Ich und sie, immer. Dann muss ich sofort das Game liefern. Oh. Viel Spaß. Ja, YouTube bannt euch sonst. Ja, das ist ein bisschen viel gewesen. Ja, hey, ich habe zwei Videos da auf YouTube. Eddie! Gell? Ich bin noch Nicht nicht zu angeschrieben oder Oder noch willst du nicht mal gelöscht worden. Ah, du hast Aber mich geschlagen. Ah, du willst alleine Die spielen, zwei verstanden? letzten Gut. kleinen Streams, die ich gemacht habe, von Gran Turismo oder Wreckfest. Ich habe meinen eigenen Sound laufen lassen und bis Dein jetzt habe Ernst, ich jetzt noch kommst du keine auch zu Nachricht, uns. bekommen, dass ich irgendwie wegen der Richtlinie verstoße. Aber die wissen Bescheid, falls sie irgendwann, dann dürfen sie das Video selber löschen, weil ich das nicht mache. Ja. Ich mache die Videos für mich selber. So, Irgendwann mal. Wow. Bam, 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 bam. Oh, i. Spinnen, Dein Spinnen. Albtraum, Der Edi dein macht einfach nicht mit, Albtraum. hä? Ist vielleicht auch noch am Spinnen Und nun? gewesen. Ah, dort. Nein. Ah, Ach da so. Ah, verstanden. Nun? Ja, die Spinne Habe ich eine spinnt. Fischerrute? Nein, ein Eimer. Wie soll ich den Fisch fangen? Gut, Ah. wow. Vater Wack. So. Ah! Ach, so geht das. Ah. So. Oh, du Sau. So. Und so. Ja, und er. Dann? Hä? Ja, und jetzt? Ah, da hat's noch mehr. So. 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 Gut. Oh, warte. Light the lamps. Light the lamps. Okay. Hä? Ah, was? So. Scheiße. So. Aua. Oh, hast du geschafft? Ja, Cool. sieht, hä? Oh fuck. Wow! What the hell? Ah. Und nun, was muss ich jetzt hier machen? Who knows? Who knows? Leid mich in Ruhe! Mein Gott! Ey. So. Nein! Verdammt. Was muss ich da machen? Das weiß jetzt auch keine Sau. Hä? Ach so, da rein muss ich noch rauf. Jay. Oh, die Sau. So, ja warte, ich komme grad, sorry, ich hang da noch ein bisschen im Türmli. Ah, Hä? Habe ich noch nicht alle? Scheinbar nicht. Ja gut, dann gehen wir wieder rauf. Welche habe ich denn noch vergessen? Ah, dort hinten wahrscheinlich, ja. So. Boah, wie hast denn du die so schnell gemacht, ey? Im Fischen macht man niemand etwas vor. So, ja gut, nein, beim Fischen bin ich vor dir fertig gewesen, darum wundert es mich ja so. Da lang. Sicher. Ja, Ah, du meinst die Lampen? Ja, voll. Das Geheimnis. So, okay. So. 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 Und Find the so. Flowers. Aha, super. Nein, das war gar nicht die gewesen, verdammt. Ah, fuck. Aber die da. So, die. Und nee, Ja, und wieso hat man jetzt Ja. den ganzen Fisch dabei eigentlich? Keine Ahnung. Hey, was soll der Fragst du Scheiß? mich? Ah, und da ist die letzte Blume. So, gut. Ja, und hä? Blume, Blume, Blume. So, und jetzt bin ich überfordert. So. Oh, ups. Was so geil. Ich bin tot und hab trotzdem noch einen demoliert. Weil ich grad mitten auf der Straße gelegen So, gut, jetzt Nein. ist gegangen. Super. Verdammt noch einmal! Back a cake. Okay. Okay, das. Oh, ups. Gesundheit. Voll Gesundheit. Danke. Merci, merci. Ach so, da gibt's Eimer. Nein, So. verdammt. Wo bin ich jetzt? Gut. Da. Bubeli, musst nicht schauen, es ist nur meine Medizin. Tan, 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 Hopp. tan, tan. Verdammt noch einmal! Papi nimmt nur Ah, Medi. nein. So. Und was haben wir sonst noch? Nicht. Kannst da einen rauf. Eben. So. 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 Kannst du das? Ah, ey, Grünchey. Ja. Ich habe gerade letzte da die drei Bioshocks durch. Na, chillig. Du hast recht gehabt, das dritte, es ist am Anfang so richtig schwierig, um überhaupt in die Story zu kommen, weil ja, man kann nichts miteinander verbinden, ausser halt die Voll. Fähigkeiten. Du, Und nachher Jay. wird es so scheiß interessant. Wow. Voll, Jay. voll. Ah, Kleine Frage. Du bist jetzt auch beim Kuchenbacken. Ja. Wie kannst du den Weizen abbauen? Mit Dings, mit der Hacke, die sie dir gegeben haben. Stimmt. Ja, danke. Bitte, bitte. Ja, aber irgendwie. Ernsthaft? Ja. Blue side win! Arschloch! Komm da hin, du Saftsack, du! Nein, ich bin da oben und ich fühle mich da oben relativ wohl, danke. Ja, geil, geil. Aber es hat wirklich kurz so ausgesehen, als würdest du gewinnen. Ganz kurz. Ich wäre schon lange draussen gewesen, dort hier, wenn ich die verdammte Jacke gefunden hätte. Ja, doof, die muss man ja auch noch finden. So. Edi, spielst du das mal wieder mit? Ich versuche es. Fucking Controller. So. Ah, der geht dort rüber. Ja, okay, dann komme ich auch dort rüber. Ich gehe einfach dort hin, wo ihr nicht sind. Ja, ist ja gut. Edi. Es ist nicht fair, wenn ich Teampartner habe. So, bevor sich da noch jemand umentscheidet, oder? Doch, man kann immer noch. Nein, niemand. Niemand kann. Nie mehr. Nie mehr. Wer hat Les da aber jeux, drauf? les jeux sont faits, so wie beim Roulette. Okay, Smoker hat den Brumm drauf. Ja, ich habe eben gerade noch den Jay im Maul gehabt und er ist gerade rausgegangen. Du hast mich gar nicht im Maul gehabt, das ist eine Lüge. Ja, wie beim Schlägle, Roulette, du oder? Schlägle. Les jeux sont faits, oder? Die Spiele sind gemacht, oder? Was müssen wir machen das mal? Was ist Keine gestanden? Ahnung, ich schlage jetzt einfach da mal die Spinnen ab und alles, was mir vor das Schwert kommt. Okay. So, Hühnchen tot. So. Ja, der hure Scheissfisch immer noch dabei. Was für ein Fisch. Okay. Ja, von dem, was du letztes Mal nicht Habe ich mitgemacht da hast. noch etwas? Ja, keine Ahnung, was wir hier müssen machen im Fall. Ja, also die Spinneli Von haben wir ja nicht. vernichtet. Und jetzt? Ein Bö? Muss man da irgendwie noch Dings raufklettern? In die Lohne rein? In die Lohne, in die Loren rein. Hm. Was ist da mit Respawn Supplies? Ah, Ja, dann haben wir die ganzen Viecher wieder. ja. Okay, lassen wir das. Aber irgendetwas müssen wir machen, weil dort hinten ist noch gesperrt. Moment. Ah, so. Gut, gecheckt diese. Ich komme nicht Aber rein. Beim Jay hinten ist auch noch Ah, gesperrt. Was du ah, ich komme wieder nicht raus. Gott verflucht. Jay, du Säckel, du Blöde. Was? Ich habe gar nichts gemacht. Ja, ist gut, ist klar. Nein, wirklich, was habe ich gemacht? Da unten ist eine leere Truhe. Eine Dreheluhe. Knock him down! Ey, du, vorwärts! No. Habe ich da irgendwie etwas? Hä? Nein. Ach du Scheiße. Was Scheiße? Erzähl, wie, wo, wenn, was? Komm du gescheiter da rüber. Wo ist da über? So. Dort hinten links. Dort hinten? Okay, Moment. Ich habe keine Schneebäume mehr. Same. An der Ecke kommst du rüber, auf jeden Fall. Ja, weisst du, die Scheissdinger. Hui! Mine to the exit! Wir müssen sie ins Loch runterbuxieren, hey, du. Ah. Was? Wo ist der Ausgang? Ja, aber ich bin jetzt dran. Gut. Ja, und wieso geht's nicht auf? Ah, da ist noch einer. Lass ihn vorkommen, schnell. Ja. Ja. Jetzt. Ah, verdammt. Kommst her, du Arschloch. Ja, und dann? Der ist ja tot. Hä? Problem? Was denn hier? Und jetzt die Leiter auf oder die Leiter oder da einen runter? Ah, da ist nochmal einer. Ah, alles klar. Jetzt hier. Hä? Gott verdammt, was ist das für ein Mist da hier? Wir haben jetzt einen Beko im Inventar, also wir brauchen den Beko irgendwie. Ah, Ah, hat's dem Fall da noch irgendwo nochmal einen? Ja, voll da. Super. So. Was sollte man echt finden? Climb to the exit. Ja, super, hä? Ja, sind ihr nicht noch in der Mission da, wo der Button finden müsst? Irgendwie. Ich komme da nicht raus, also wir verlieren da schon Der wieder. Erste, der push the button, hat gewonnen. Irgendwie. Also, Nein. also das wenn wir immer noch in dieser Mission sind, ich habe vorhin jetzt auch ein bisschen nicht zugeschaut, weil ich angegeben. Also entweder bin ich doof. Jay, gib mal schnell kurz einen Hinweis. Was, wie, wo? Ja, da mit dem scheiß Wasserbecken. Wasserbecken. Ah, du musst einfach die Wächter dort umbringen. Wächter? Wir haben gar keine Wächter da unten. Wir müssen irgendetwas mit Beko machen. Ah, mit Pickel! Ah, ihr müsst euch den Weg frei pickeln zum Dings, zum Ah, Ausgang. schau da, hier ist schon wieder etwas. Ah, verdammte Scheiße, Mann. So. Ah, fuck. Also wir haben jetzt etwa alles ab... Hast du da hinten etwas? Nein. Hä? Noch nicht, nein. Wir haben hier etwa alles abgedreht. Hä? Ja, okay. Also rauf kommen wir nicht mehr. Ah, verdammt. Scheiße. Scheiße, ich bin im Wasser unten. Oh, fuck, falsch. Aha, und jetzt? Jetzt muss ich hier die Leitern auf. Ja. So. Und noch einmal hier die Leitern auf, okay. Und noch einmal die Leitern auf. Die Wächter besiegen, die kannst du gar nicht besiegen. Super, jetzt bin ich wieder hier. Oh, Hä? was? Skulptur kopieren, alles klar. Gut, das heißt, ich brauche. Ah, wieso stehst du mir im Weg? Das da. Der kommt da hin. Und jetzt? Einer an. Irgendetwas muss nicht sein, weil die Tür ist noch zu. Der da. Eins oben drauf. Das weg. Dann rot. Ja, und ich verrecke jetzt grad. Hast du keine Luft mehr? Ja. Blau. Irgendwo muss noch etwas sein, weil die Tür ist noch zu. Ja, jetzt. So. Du-du-du-du. Yay! Hallo? Keiner freut sich für mich? Okay. Hart, aber gerecht. Ich habe nicht zugeschaut, sorry. Niemand hat Green Jay lieb. Niemand. Niemand. Also ich has cool gefunden. Mir hat's gefallen. Ja. Super. Tipptopp, tipptopp. Ja, das wär's gewesen. Jetzt fehlt uns nur noch das Hühnli und dann hätten wir da alles erledigt. Paka! Ja, viel Spaß beim Suchen, ne? Ja, danke. Die Frage ist, wo am besten? Ja. Gute Frage, nächste Frage, ne? Hey jo, mal am Edin anlaufen. Ja, Wo ich ist weiss das nicht, Hühnchen? wo in Minecraft Hühner rumlaufen, aber ja. Hier ist nichts. Kein Spaghetti rum. Nö. Wo könnte das verdammte Hure Chicken sein, Mann? Paka! Hast du eigentlich beim Drachen, also da beim T-Rex, da, hast du da in der Höhle das Kostüm gehabt? Ja. Gut. Einfach, dass ich weiss, was ich muss suchen. Ja, die Frage ist eben, wie Ah. kommt man dort hin? Aber eine Frage, wenn ihr da in Minecraft Hühner bekämpft, sind die auch so stark wie dort der Ark? Nein. Weil Scheiße, das erste Mal, als ich ein Huhn oder so ein Truthahn gesehen habe, habe ich mich gefreut. Geil, kein Dino, endlich mal eine Beute, die ich kann besiegen kann. Hat der Wichser Level 250? Ja. Das sind Killer Trut Truts. Oh ja. Gut, gut, Han, Han. Ja Mann, Trut Trut Han Han. Ich kann's nicht. Gubbel, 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 gubbel. Doch, hast du gerade gut können. Gut, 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 gut. Das war Melle, die es jetzt gemacht hat. Gubbel, gubbel. Ja, aber du hast angefangen. Sie hat nachher Ich habe fertig gemacht. angefangen, ja. So zusammen machen wir den perfekte. Ah fuck, Aber jetzt bin ich... Mann! So, mit Google, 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 irgendwie Ich so, glaube, ich ja. muss noch ein bisschen mehr oben links schauen, dann kann ich da vielleicht irgendwann. Ach so. Bei Asterix und Obelix, Willkommen in Amerika, dort haben sie es sehr gut so abgestempelt gehabt, wie wo ich das erste Mal so einen Truthahn gesehen. Aha. Ja, Mann. Ehrlich, der Obelix da, wie Da hat er das sieht's nach einem Mysterium aus. Leute, ich glaube, ich habe etwas gefunden da. Wo bist du? Da unten? Nein, ich bin ganz weit oben irgendwie. Ich habe noch gedacht, irgendwie solltest du doch irgendwie raufkommen. Voll. Wo bist du einfach wie? Ja, und wohin? Ah, dort hinten bist du. Aha. So. Aber wie bist du da durchgekommen? Das ist ein Frage. Nest. Also, was ein Nest hat, hat so ein Huhn. Ja, der Hahn hockt, der muss schon drin. Da ist nichts, dann gehen wir weiter da hin. Ja. Wie zum Kopf, Toria, bist du da durchgekommen? So, mit Skill. Ja. Ja, ist klar. Ja, Mann, läuft. Okay. Ja, jetzt haben wir da Hühnli. Hühnchen. Bock, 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 bock. So. Weiss nicht für wer von euch was kennt, es gibt so ein uraltes Lied. Du wirst du mich nicht so hauen. einem Oh, fuck. Poulet, So. Truthahn, Technobeat da. Ja, das kenne ich noch voll. Ist auf der U52 irgendwie gewesen. Ich habe die CD nicht gehabt, bis es gemacht worden ist. Ah, den muss ich ja wieder so anziehen. Aber ja. Ah, fuck. Ah! Klar, Madame Lady steht mir in dem Weg. Dum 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 da dum dum da dum dum pakak. Dum dum da dum dum pakak. Da dum dum da. Because we go hard, because we go hard. So, was haben wir da noch? Ah, okay. Das sind einfach nur die Regeln und so. Ja gut, dann wär's das. Haben wir durchgespielt. Cool. Schon. Ja, wie es aussieht, ja. So, hey, chillen mal. Haben wir dort noch so. Ja, sieht dann noch aus, ja. Tja. Geh weg. Hier ist nur Platz für ein Hühnchen. Ja, Leute. Jetzt bin Läuft. ich in den Tod. So, ja man, kann ich noch mal ganz runter schauen, so vielleicht ist ja dort jetzt per Zufall etwas aufgegangen noch. Nein, ist es nicht. Aber egal. So, tja. Da ist Du hast nichts gewusst, mehr. Hühner können nicht schwimmen, gell? Lüge. Zum guten Glück Aber bin hast ich du gewusst, sie kein können nicht fliegen? Da kann ich immer jetzt können. Schon. Hm. Das ist aber creepy. So. Okay. Ja, Sachen gibt's. Ja, du, Sachen gibt's, hey. Gell? Oh, Ja. Ja, Leute, in dem Fall würde ich sagen, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace. Pakak. Ah.